Ich endlich schlafen, ja? Gute Nacht. Hallo? Hallo, ist hier jemand? Kuckuck. Bismillah, ich schwöre, ne, nur einen Schritt, ich kriege eine Beine. Zeynep, ich brauche dringend Hilfe. Ich schwöre, da ist ein Killer in meiner Wohnung. Wie, du bist bei Mehmet, Alter? Ich schwöre, was bist du für eine Freundin? Der hat sowieso ein Kleid, du Hässlicher, Alter. Du machst es allein, ja, komm. Komm, Junge, komm. Tschüss, Junge, wir können drüber reden, okay? Chill.